Musik Wie sie ziehen, öffnet sich das zehnte Türchen in Frankfurt am Main. Eine tolle Zähne. Musik Guten Abend, meine Damen und Herren. Heute möchte ein Hösbacher, der im Alter von zwei Jahren mit seinen Eltern in ein fernes Land ausgewandert ist, seinen Geburtsort grüßen. Er spricht allerdings kein Deutsch und schon gar keinen Hösbacher Dialekt. Er wird es in Englisch, sagen wir mal, versuchen. Wir schalten in die Ferne. Hallo zusammen. Ich schäme mich in Grund und Boden. Denn mein Englisch ist nicht das Gelbe vom Ei, aber es geht. Vor 65 Jahren habe ich das Licht der Welt in Hösbach erblickt. Und nun kann ich hier zu den Hösbachern sprechen. Ich glaube, ich spinne. Ich glaube, mich tritt ein Pferd. Ich glaube, mich tritt ein Pferd. Mein lieber Herr Gesangverein. Wegen des Lockdowns gibt es keine Weihnachtsfeiern. Da haben wir den Salat. Life is no sugar licking. Das Leben ist kein Zuckerschlecken. Aber ich weiß, dass ihr nicht die beleidigte Leberwurst spielt. Das Virus kann uns mal kreuzweise. Das ist der springende Punkt. Nebenbei, ihr hattet eine gute Idee mit eurem Adventskalender auf YouTube. You make this one wall free. Ihr macht das Einwand frei. Not from bad parents. Nicht von schlechten Eltern. There I tell no cheese. Da erzähle ich keinen Käse. My dear swan. Mein lieber Schwan. Das macht euch so schnell keiner nach. You know, only the heart come into the garden. Ihr wisst, nur die Harten kommen in den Garten. But let we the church in the village. Aber lassen wir mal die Kirche im Dorf. I am not here to lubricate you honey around the mouth. Ich bin nicht hier, um euch Honig um den Mund zu schmieren. Wir wünschen ihnen was. Enjoy days in spite of in full trains. Genießt die Tage trotz allem in vollen Zügen. All the best for days before Christmas. Alles Gute für die Adventszeit. We opened in Frankfurt. We close in Frankfurt. Wir öffneten das Türchen heute in Frankfurt und dort schließen wir es auch. of course we go. Nee, go roh. senses. Vielen Dank.